Jungs, es war vier Jahre hier, vier Jahre geile Zeit mit euch. Wir sind durch Höhen und Tiefen gegangen, aber viele schöne Momente bleiben mit euch. Bleibt dran, ich wünsche euch so, dass ihr irgendwann mal wieder mehr zu lachen habt wie in der Rückrunde. Ihr habt es verdient, ihr habt uns immer super supported. Hut ab, ich bleib bei euch im Herzen. Hut ab, auf geht's Preußen, come on! Ja, Jungs, jetzt ist es soweit, wir hatten den Abschied. Es waren vier geile Jahre, obwohl wir so viel Mist gebraut haben als Mannschaften. Aber ich blicke zurück auf vier wundervolle Jahre hier in Münster. Ein bisschen Herzschmerz ist auf jeden Fall dabei. Die Jungs, die La Cora vermisst man natürlich jetzt schon. Den Geruch nach Fußball, die Brandwurst, das Bier vermisst man natürlich auch. Aber ich sage mal, nächste Saison greift der Preußen Münster wieder an und dann versuchen wir alles Mögliche wieder. Komm mal auf jeden Fall mit Daniel Masow drucken, guck mal einen Start in die Kurve. Und dann gucken wir uns mal das Ganze von der anderen Seite an. Und dann sollen die anderen Jungs sich mal den Arsch aufreißen. Tut mir leid, dass die Saison so schlecht gelaufen ist, aber im Herzen sind wir alle Fußballer und Fans. Und jetzt Prost!